Wenn du dir jetzt net unter Hochdruck setzisch und züchsch so fest als krasch, denn zehrt dich din Bekannte mit dem groß karierten Ledermantel in das kalt Wasser inne, bevor du kannst Papp sagen. Da hat sich das Elefantli aufs Hinterteil gesetzt und hat gesogen und gesogen. Und das Krokodil hat gesogen. Das Elefantli ist ausgerutscht und hat gejammert. Also das halt ich nicht aus. Ich mach nicht mehr mit. Da hat sich die Schlange mit einem doppelten Knopf ums Elefantli herumgewickelt. So, Deli, jetzt wollen wir doch einmal dafür sorgen, dass dir das grusige Viech nicht grad in die Zukunft für immer versauen. Die Schlange hat immer so geschwollen geredet, aber sonst war sie eine nette gsi. Jetzt hat sie dem Elefantli nämlich geholfen züchen. Und das Krokodil zücht noch mehr. Und dabei wird die Nase vom Elefantenkind länger und länger und länger. Aber gegen die beiden ist das Krokodil nicht mehr aufgekommen und lässt die Nase los mit einem so lauten Plups, dass man es weit oben gehört hat. Es ist wütig davon geschwommen.